muss euch von Kutte erzählen, denn mal muss das endlich raus. Ich lebe mit ihm nun schon fast 7 Jahre und ich halte das bald nicht mehr aus. Mein Kutte, das ist ein richtiger Mann, sieht gut aus und hat allerhand drauf. In seinem Job, da ist er Spezialist, aber leider auch im Suff. Angefangen hatte, soweit ich mich entsinn, durch Charlie, einen älteren Freund. Mit dem ging er durch dick und dünn, oh Mann, was hab ich schon geheult. Schon auf dem Standesamt, da war er leicht bunt. Ich bin ja fast nicht mehr geworden. Ich habe trotzdem Ja gesagt und ihm die Treue geschworen. Er liebt mich noch heut, verfolgt mich auf Schritt und Tritt. Doch die Liebe, die hat er kaputt gemacht, genau wie sich und mich mit. Dass andere Weiber scharf offen sind, obwohl sie wissen, was mit ihm ist, interessiert den ja nicht. Und der passt auch im Suff keine andere an. Nee, das macht er nicht. Was soll ich nun machen? Eine Scheidung und so? Ihn sitzen lassen und dann? Ich weiß ganz genau, wenn der mich nicht mehr hat, dann tut er sich noch was an. Schon x-mal haben wir drüber gequatscht, da sieht er ja dann alles auch ein. Nun sagt er mir, er kann es nicht mehr lassen, ne Weile geht's gut, dann muss es wieder sein. Dann lieg ich im Bett und ich schlafe nicht ein. Ich habe Angst, dass irgendwas passiert und horch in die Nacht, bis ne Taxi ihn bringt. Die Brieftasche weg und der Mantel beschmiert. Dann zieh ich aus und die Klappen im Bett. Und wenn er dann die Toilette nicht findet, steh ich wieder auf und dann führe ich den. Dann muss ich ihm helfen wie einem Kind. Dann schläft er 2 Stunden, dann muss er hoch. Ich staune bloß, wie der das schafft. Ein anderer, der wäre schon längst unterm Gras. Der nicht, der hat so viel Kraft. Dann zieht er den ganzen Arbeitstag durch. Ein Fehler von ihm wäre schlimm. Da hängen noch andere Menschen mit dran. Nee, das ist bei ihm nicht drin. Doch neulich, da sagt er, er fühlt sich nicht so. Das Herz und die Leber, naja. Er jammert nicht rum, da ist er zu stolz. Die Gründe, die sind ihm ja klar. Nun steh ich hier und ich mach meinen Kopf. Was fang ich mit dem Leben noch an? Die Liebe, die hat er kaputt gemacht. Trotzdem ist er mein Mann. Wie schade, wie schade.